Das bin ich, Scarlett Johansson oder Jonathan Bailey, und wie es dazu gekommen ist, das siehst du jetzt. Ich bin in Berlin für die Premiere von Jurassic World Rebirth und jetzt muss ich mich aber zuerst noch in die Schale werfen, weil so geht das nicht. So, jetzt bin ich bereit für die Premiere. Das richtige Hemd habe ich vorgenommen. Ich bin gespannt. Let's go. So, unser Reisegrüppli hier ist angekommen. Wir gehen jetzt mal schauen. Auf dem roten Teppich können ein paar coole Fotos machen und meine Haare, die spinnen bei diesem Wind. Aber es ist so cool. Ein Mosasaurus! Ich kann nicht schwimmen, das ist gut. So, wir haben jetzt unsere Getränke, unser Popcorn, hocken hier im Kino und schauen jetzt den Film. Wir sind gespannt, gell? Ja, wunderbar. Mehr kann er nicht. So, wir kommen jetzt gerade aus dem Kinosaal raus. Wir haben den Film jetzt gesehen. Ihr könnt ihn erst in 2 Wochen schauen, ab dem 2. Juli in der Schweiz. Auf jeden Fall eine Empfehlung. Also wenn ihr Jurassic Park und Jurassic World geliebt habt, den werdet ihr auch noch cool finden.